Liebe FEG, herzlich willkommen zu unserem nächsten Highlight, nämlich dem Taggottesdienst an dem Sonntagmorgen um 10.00 Uhr. Wir haben wieder mal den roten Teppich auf unserer Bühne ausgerollt und freuen uns, dass wir ganz einen speziellen Gast bei uns begrüßen dürfen, nämlich den Starkoch, den André Heiniger. Er erzählt aus seinem Leben, wie er trotz schwierigem Start zum bekannten Starkoch geworden ist, wie dann aber ein riesiger Ruin eigentlich gekommen ist und er dort drin Jesus hat dürfen entdecken. Ein ganz neuer Genuss, den er nie damit gerechnet hat. Da auf dem Stuhl wird er Platz nehmen und aus seinem Leben erzählen. Und es ist so eine starke Geschichte, dass es sich lohnt, auch Freunde, Kollegen und Bekannte zu dem Tag einzuladen. Und er erzählt, wie Jesus Christus ihn gefunden hat und wie er jetzt mit einer neuen Lebensperspektive das Leben durchgehen darf. Herzlich willkommen zum Gottesdienst.